Ja, hab ich die fucking Ehre. Ich glaub, ein paar Leut, glaub ich, kennen mich noch. Ich bin nur ein bissel fetter worden, sonst is nix anders gewesen. Ich hab mir denkt, ich meld mich jetzt einmal, weil YouTube ja immer größer wird, ein wenig, sag ich. Und ich das Gefühl hab, dass wir den Kanal wieder mal ein bissel beleben müssen. Und na, net mit irgendeinem Blödsinn, mit irgendeiner Scheiße, was ich früher gemacht hab. Und auch net mit irgendeiner anderen Kacke, die wo ich damals gemacht hab. Ich glaub, es wird Zeit, dass wir mal qualitativ hochwertiges Zeug machen. Jetzt net jetzt, was jetzt bei die Shorts kommt, Reels sag ich schon, alles klar, Digga. Sondern so allgemein, weißt du, ich mein? Also irgendwie ein bissel was, das wo net nur ein Fünfer kostet, sondern, keine Ahnung, ein bissel mehr. Ich möcht auf alle Fälle die bayerische Kultur weiterführen, alles Mögliche weitermachen und das und das. Wenn ihr drauf Bock habt, könnt ihr es gerne in die Kommentare schreiben. Ich weiß gar nicht, ob das überhaupt jemand sehen wird, dieses Video, ich weiß es nicht, keine Ahnung. Sondern einfach mal so ein informatives Video, was ich jetzt eigentlich vorhab die nächsten Monate, sagen wir's mal so. Ich hab mir halt vorgestellt, Dominik, mach halt einmal so ein, ja, Video, wo du halt durch ganz Bayern fährst und da versuchst du die beste Leberkassemmel in Bayern zu finden. Und ich glaub, das is ein Format, das wo erstens einmal noch keiner gemacht hat und zweitens einmal das, was noch fehlt. Und ich glaub, das kann halt wirklich geil werden mit einer Unterstützung. Wir haben in ganz Bayern unterwegs und suchen die beste Leberkassemmel. Das is meine Idee und ich glaub, die werd ich jetzt demnächst umsetzen. Is eh klar, wo wir anfangen, und zwar in Passau fangen wir an, is ja ganz klar. Da in der ganzen Geschichte, dann schauen wir mal umeinander. Nicht jetzt da vom Fischer oder sonstiges, sondern diese kleinen Metzgereien. Weißt du, die kleine Metzgerei, der Dorfladen, der ums Eckerl wohnt, und schauen, ob der die beste Leberkassemmel hat. Also, in diesem Sinne, habe die fucking Ehre und wir sehen uns. Bussi, Bussi auf den Weißbierstutzen.